Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Beispiel. Entschuldigung, gibt es hier eine Bäckerei? Ja, Moment. Ja, geradeaus. Sehen Sie dort hinten rechts an der Schule. Ah, ja, jetzt sehe ich es auch. Vielen Dank. Bitte sehr. Entschuldigung, gibt es hier eine Bäckerei? Ja, Moment. Ja, geradeaus. Sehen Sie dort hinten rechts an der Schule. Ah, ja, jetzt sehe ich es auch. Vielen Dank. Bitte sehr. Nummer 1. Guten Tag. Was kostet dieser Brief nach Moskau? Einen Moment. 19 Gramm. Ja, das macht 56 Cent. Vielen Dank. Bitte sehr. Auf Wiedersehen. Servus. Guten Tag. Was kostet dieser Brief nach Moskau? Einen Moment. 19 Gramm. Ja, das macht 56 Cent. Vielen Dank. Bitte sehr. Auf Wiedersehen. Servus. Nummer 2. Entschuldigung, wann geht denn der nächste Zug nach Wuppertal? Um 10:18 Uhr. Ist das ein Intercity? Nein, ein Regionalexpress. Danke. Entschuldigung, wann geht denn der nächste Zug nach Wuppertal? Um 10:18 Uhr. Ist das ein Intercity? Nein, ein Regionalexpress. Danke. Nummer 3. Tag, Dieter. Wie geht's? Hallo Hanna. Danke, mir geht's sehr gut. Ich habe eine neue Arbeit. Tatsächlich? Wo arbeitest du denn jetzt? Bei der Bahn. Tag, Dieter. Wie geht's? Hallo Hanna. Danke, mir geht's sehr gut. Ich habe eine neue Arbeit. Tatsächlich? Wo arbeitest du denn jetzt? Bei der Bahn. Nummer 4. Na, Anna, du kommst aber spät aus der Schule heute. Och, wir haben doch montags immer noch Kochen. Ach, das finde ich gut, dass sie das in der Schule lernt. Finde ich nicht. Da ist der Schultag so lang. Na, Anna, du kommst aber spät aus der Schule heute. Och, wir haben doch montags immer noch Kochen. Ach, das finde ich gut, dass sie das in der Schule lernt. Finde ich nicht. Da ist der Schultag so lang. Nummer 5.
Du, wo sind denn die Kinder? Na, oben, in ihrem Zimmer. Und was machen die? Spielen? Nein, sie lernen. Was? Ja, die lernen. Morgen gibt es einen Test in Englisch. Du, wo sind denn die Kinder? Na, oben, in ihrem Zimmer. Und was machen die? Spielen? Nein, sie lernen. Was? Ja, die lernen. Morgen gibt es einen Test in Englisch. Nummer 6. Wie kommen Sie denn zur Arbeit, Herr Jäger? Mit dem Auto? Mit dem Auto? Nein. Ich nehme den Zug. Und wie lang fahren Sie da? Ja, so ungefähr 30 Minuten. In einer halben Stunde bin ich da. Na, das geht ja. Wie kommen Sie denn zur Arbeit, Herr Jäger? Mit dem Auto? Mit dem Auto? Nein. Ich nehme den Zug. Und wie lang fahren Sie da? Ja, so ungefähr 30 Minuten. In einer halben Stunde bin ich da. Na, das geht ja.